Yeah, what you gonna do now, huh? Ja, dann dad ich sagen, fahre ma wieder zurück in die Stadt nach San Fierro. Vielleicht kenne ma unterwegs irgendwie e Polizeiauto auftreiben. Hoff ich doch, wir sind auf dem richtigen Weg unterwegs. Ja, zudem müssen wir uns mal wieder Munition besorgen. Vor allem für unsere MP. Weil wir die doch öfters einmal unterm Phone brauchen. Au, jetzt hab ich da mal einmal draufgeschaut und schon hab ich einen Unfall gebaut. Aber wir haben unsere Motorrad-Skills verbessert. Okay, wo sind wir denn jetzt? Beim Flughafen? Na, ist das der Flughafen oder ist das der Bahnhof? Ich weiß gar nicht. Egal, wir müssen sowieso da hin. Und wir können für den Zero, können wir auch Missionen machen. Ja, vielleicht schauen wir mal um. Ach, den müssen wir, glaub ich, erst aufkaufen, oder? Wir haben das nötige Geld noch nicht dazu. Da war die Fahrschule. Da oben kann man uns bei, ja, ist ja gut, bei Gelegenheit das Apartment kaufen, wenn wir das nötige Kleingeld haben. Oder machen wir jetzt einfach mal so eine Erkundungstour? Wir könnten mal wieder was essen gehen. Cobra Martial Arts, das hört sich doch gut an. Da gehen wir mal rein. Was ist denn das für eine? Don't be so rough and you can get it. Nein, nein, halt nicht. So, jetzt schauen wir mal da rein. Ah ja, da können wir uns Martial Arts beibringen lassen. Vom Mister Miyagi persönlich. Dann die was? So, wollen wir mal schauen, ob er uns unterrichtet. So, you wish to become a warrior? Ja, wir wollen. You are weak like a wilted weed. Condition your body. Passt dir was, nicht? Also, wir müssen erst einmal etwas trainieren, damit er uns unterrichtet. Dann gehen wir halt einmal da her. So, fangen wir mal mit, ja, mit 18 an. Ja, da müssen wir jetzt abwechselnd zwei Tasten drücken, damit er die Gewichte anhebt. Ich glaub, das haben wir schon mal gemacht. Und zwar drüben in Los Santos. So, also Muskeln sind schon mehr geworden. No, jetzt. Wieder. Jetzt machen wir einfach mal da 30 und dann gehen wir mal woanders hin. damit ma da etwas abwechslungsreich das gestalten. Ach so, jetzt könne ma's erlerne. Das is ganz gut. So, Miyagi Baby. Ja, jetzt gehn ma mal da um. So, you wish to become a warrior? Genau, wir wollen a Warrior werden. Besiege deinen Gegner, na ja, das is ja. Absorb with the eyes, young student, and you will learn. Strike like an atomic cobra. Become the avalanche and bury your opponent. So, neue Kampftechniken erlernt. So, dann werden ma uns gleich mal den ersten vornehmen. Und zwar den da. You wanna get slept, bitch? Na ja, das war jetzt aber nicht das, was ma wollten. Aber so geht das. Run away, bitch! You just a bitch. My leg. Jetzt quatsch nicht, steh auf. You gonna hate this. You should back down and run away. Ja, funktioniert ja ganz gut. Also haben ma schon mal. I warn you, I don't give a fuck. Etwas dazugelernt. Jetzt hauen ma vielleicht an Mister Miyagi noch um. This ain't gonna be pretty. Ups. Gut, gehen ma wieder. Denn wir haben ja was dazugelernt. So, jetzt kann ma noch schnell zu, wie heißt das, Burger Shot gehen. Und können uns noch den einen oder anderen Burger genehmigen. How may I serve you? So, wir nehmen gleich mal das erste. Please enjoy your meal. Zweimal. So, das passt. Do come back again. Den zu viel wollen ma aa nicht essen, weil ma sonst bloß zunehmen. So, dann wollen ma uns jetzt mal wieder auf den Weg machen, etwas Geld zu verdienen. Tja, eigentlich wollten ma ja a Polizeiauto klauen, aber ich seh irgendwie keins. So, jetzt haben ma die Nutten zusammengefunden. War eigentlich nicht da drüben irgendwo a Polizeistation? Beziehungsweise da unten. Hoppala. Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Durch die Pampa, dann nehmen ma uns vielleicht einmal. Ach so. Ja, jetzt haben ma's weggeklickt. Gut, aber das kommt ja wieder. Wenn die durch die Pampa fahren mit Motorrädern, dann werden ma's aber mit einem Auto jagen. Und wir wollten eigentlich da hinten fahren. So, jetzt müssen ma da auf der rechten Seite irgendwas Polizeimäßiges kommen, oder? War das nicht da? Vielleicht weiter vorne. Ach, da hammer doch a Auto. So, dann müssen mer den grad noch zum Aussteigen überreden. Vielleicht steigt er so aus. Ach, es sind gleich wieder so viel. Ja. Jetzt werden wir das Problem haben, dass das Auto gleich im Arsch ist. Ja, is er gut. Ach, da dürfen wir rein. Da ist nämlich die Polizeistation. Relax, asshole. People die every day. Ach so, haben die nicht mehr im Angebot? Ich gemeint, die haben jetzt irgendwie so einen Polizeipanzer oder so. Aber können wir uns zumindest ein neues Auto mitnehmen? Wenn's nicht grad abgesperrt ist. Können wir's denn aufmachen? So, geht's jetzt auf? Aa nicht. You ain't scaring me, and you ain't stopping me. Oh, ich weiß nicht. Officer in need of backup. Das hat er doch gut. Oh, jetzt haben wir schon drei Sterne. Come on in, let's do this. Jetzt glaub ich, sollten wir uns aus dem Weg machen. Drei Sterne wird nämlich so richtig kriminell. I'ma lose my temper real good in a minute. Ja, das gehört auch mit dazu bei GTA, dass man einfach grad so umananner fahrt und Terror macht. So, vielleicht stellen wir uns mal irgendwie da abseits hin und können vielleicht hoffen, dass sie uns in Ruhe lassen. Können wir uns bei drei Sternen nicht schon mit dem Helikopter? Tatsächlich, da hinten ist er schon. Ja, also nix mit Ausruhen. Do I sound like I'm laughing, asshole? Ja, ich seh schon, das war eine richtig beschissene Idee. Weil da wollten wir einmal Zivilcourage zeigen und wollten etwas für die Bürger machen. Ach, da unten war zwar. Ja, das geht aber nicht mit dem Polizeiauto, glaub ich. Ah, for fuck's sake! So, Pay and Spray Lackiererei ist da unten, aber die bringt uns nicht viel. Weil das grad für normale Autos geht. Jetzt können wir aber nur versuchen.